So schön, komm auf deine Matte, deine Tadasana für deine Yoga-Routine, für einen entspannten Rücken und einen starken Körper und Geist. Tiefe Einatmung, aktive Arme. Bewusste Atemzüge über deine Hände bis zu deinen Fußsohlen durch, ab Hände in die Höhe, Schultern breit. Ganz bewusst hier die einzelnen Zellen von deinem Körper reinschnaufen, ausatmen, loslassen, Gedanken, Emotionen, To-Dos. Tief reinschnaufen in deine Mitte bis zu deinen Fußsohlen durch, ab, kommst an im Hier und Jetzt und lass ganz bewusst aus. Lass los, was du nicht mehr kannst brauchen in dem Moment. Dritte tiefe Einatmung, Hände in die Höhe, mit der Ausatmung in deine Chair Pose kommen. Achte darauf, dass deine Knie und deine Fußgelenke in einer geraden Linie sind, und mit der nächsten Ausatmung Hände zu der Matte durch, ab vorwärts beuge, da vollkommen entspannen, Beine sind angewinkelt. Runder Rücken, Kopf entspannt. Einatmen, gerade Wirbelsäule mit deinen Händen einen grossen Schritt nach füre machen, dich hinabstoßen in deinen herabschauenden Hund. Ein, zwei Schritte an Ort und Stelle, da vollkommen entspannt. Oberkörper mit in die Drehung nehmen, wirklich jedes einzelne Rippli, jedes einzelne Muskel sanft wecken und dehnen. Bewusst die tiefe Atemzüge von deinen Händen bis zu deinen Füßen, durch ab. Nächste Ausatmung, Schultern über deine Handgelenke, Knie, Brust und Knie auf die Matte und dich hinaufstoßen in deine Sphinx. Ellenbögen sind unter deinen Achseln. Du entscheidest, wie tief du da möchtest kommen. Einatmen, ausatmen, Hände zurück auf die Matte, hinauf in deinen herabschauenden Hund stoßen. Bewusst wahrnehmen, durchdehnen und dann das rechte Bein in die Höhe, so hoch wie es geht. Oberkörper zu deinem Oberschenkel zurückstoßen und dein Knie anwinkeln, sodass dein Knie der oberste Punkt von deinem Körper ist. Sanfter Hüftöffner. Ausatmen, Beine zurück, herabschauende Hund. Nächste Ausatmung, Knie, Brust und Knie auf die Matte. Arm vorstoßen in deine Kobra. Tiefe Atemzüge, Brustkorb öffnen. Du entscheidest, wie tief dass du da möchtest kommen. In deinen Backbend, indem dass du deine Hände wieder nach vorne oder zurück platzierst. Ausatmen. Hände unter deine Schultern, zurückstoßen in deinen herabschauenden Hund. Das rechte Bein in die Höhe, rechte Fuß jetzt zwischen deinen Händen platzieren. Gerade Wirbelsäule, bereitest dich vor und drückst dich hinauf in deinen Krieger 1, Knie und Fußgelenk in einer geraden Linie. Ausatmen in deinen Krieger 2. Rechte Hand strahlt über deinen rechten Oberschenkel, linke Hand über deine linke Ferse. Ausatmen, rechte Hand in der Kante von deinem rechten Fuß platzieren, linke Hand zeigt zum Himmel hinauf, Blick zu deiner linken Hand. Einatmen, ausatmen, linke Hand retour, rechte Hand jetzt zum Himmel hinauf stoßen. Blick zu deiner rechten Hand hinauf. Ausatmen, rechte Hand Aussenkante auf deinem rechten Fuß platzieren. Rechte Fuß geht zurück zum linken Fuß. Du kommst in deinen herabschauenden Hund. Nimmst wahr, dein Körper schon geschmeidiger und weicher geworden ist. Nächste Einatmung auf deine High Heels und die kleinen Schritte zu deinen Händen nach vorne spazieren. Da nochmal angucken, genüsslich in deiner Vorwärtsbeuge. Auch Kopf und Nacken ist da vollkommen entspannt. Einatmen, Wirbel für Wirbel sanft mit dem Rücken in die stehende Position zurückkommen, Tadasana. Bewusste Atemzüge bis zu deinen Fußsohlen durch ab. Einatmen, Hände in die Höhe. Mit der Ausatmung lass mal ganz bewusst los, was heute schon alles war, was heute noch so mag kommen, spielt in dem Moment gar keine Rolle. Mit jeder Einatmung findest mehr und mehr deine Mitte, Frieden und Harmonie. In dem Moment kommst du an, im Hier und Jetzt. Ausatmen, in deine Chair Pose kommen. Knie sind parallel zu deinen Fußgelenken. Ausatmen, Hände auf die Matte, Kopf vollkommen entspannt, vorwärts beugen. Beine sind angewinkelt zum wahrlich Gesäß und Rückenmuskulatur lösen. Ausatmen, Hände auf die Matte, einen grossen Schritt mit deinen Füßen zurück machen in deinen herabschauenden Hund und dann nochmal so richtig genüsslich durchdehnen, jedes einzelne Muskel, jedes einzelne Gelenk vor deinem Körper, bewusste Atemzüge, lass die Energie strömen von deinen Händen bis zu deinen Füßen. Ausatmen, High Plank. Knie, Brust und Knie auf, die Matte, Beine sind leicht gespreizt, Ellenbögen schieben unter deine Achseln. Sphinx Pose. Nimm wahr, wie dein Rücken schon geschmeidiger, weicher geworden ist. Ausatmen, Hände zurück unter deine Schultern, hinauf in deinen herabschauenden Hund stoßen. Adho Mukha Svanasana. Vollkommen entspannt. Einatmen, das linke Bein in die Höhe, linkes Knie anwinkeln, sodass dein linke Knie jetzt der höchste Punkt von deinem Körper ist. Bauchnabel auf die Seite strecken, dreibeinige Hund mit einem wunderbaren Hüftöffner. Ausatmen, linke Fuß geht zurück zum rechten Fuß. Nochmal tief reinschnaufen mit der Ausatmung in deine High Plank, Brust, Knie und Knie auf die Matte, Hände vorstossen, High Cobra. Du entscheidest selber, wie hoch dass du da möchtest kommen, wie hoch dass es deinem Rücken gut tut. Tiefe, bewusste Atemzüge in den Herzöffner, Lungenöffner. Ausatmen, Kopf und Hände zurück auf die Matte. Herabschauende Hund, Adho Mukha Svanasana. Bewusste Atemzüge von der Hand bis zu deinen Füßen. Energie strömen lassen. Jede einzelne Zelle von deinem Körper. Linke Fuß in die Höhe, linke Fuß zwischen deinen Händen platzieren. Knie und Fußgelenke in einer geraden Linie. Streckst dich hinauf in deinen Krieger 1. Balance finden, Gleichgewicht finden. Stärke, öffnest dich in deinen Krieger 2. Linke Hand geht über deinen linken Oberschenkel. Kennst deinen Weg. Stark wie dir in deiner Mitte. Linke Hand Innenkante von deinem linken Fuß platzieren, rechte Hand zum Himmel hinauf, Blick zu deiner rechten Hand, sanfter Twist für deine Wirbelsäule. Ausatmen, rechte Hand retour, linke Hand zeigt zum Himmel. Einatmen, ausatmen, linke Hand geht retour, um linken Fuß. Linke Fuß zurückstoßen zum rechten, in deinen herabschauenden Hund kommen. Genüsslich durchdehnen, mit Bewegungen oder ohne Bewegungen, wie es dir am liebsten ist. Nimm deinen Oberkörper auf alle Fälle mit, dass auch da dein kompletter Torso wunderbar dehnt wird. Kommst auf deine High Heels, laufst in kleinen Schritten zu deinen Händen nach vorne, kommst in deiner Vorwärtsbeuge an, nimmst wahr, wie dein Rücken schon weicher geworden ist, geschmeidiger, sich Verspannungen mehr und mehr lösen. Nächste Einatmung sanft Wirbel für Wirbel in die stehende Position zurück, rollen, Tadasana. Einatmen ganz bewusst bis zu deinen Fußsohlen. Tür ab, Hände gehen in die Höhe, ausatmen, loslassen, vollkommen entspannt. Nächste Einatmung, all die frische Luft und Energie in dich einsaugen bis zu deinen Fußsohlen, Tür ab und noch weiter, ausatmen, loslassen. Einatmen, Hände in die Höhe, Handflächen vor dem Herz platzieren, mit deinen Füßen ein bisschen breiteren Schritt machen, kommst in deine Yoga-Hocke. Oberarm zwischen deinen Knien platziert, Wirbelsäule gerade durchstrecken. Deine Unterarme bilden eine gerade Linie, Wurzelchakra, bewusst kultivieren, atmest bis zu deinen Fersen ab. Deine Beine und Rückendehnung. Ausatmen, zurück auf die Matte, platzierst jetzt dein linke Bein angewinkelt vor dir, dein rechte Bein angewinkelt hinter dir. Ein bisschen sanftere Pigeon Pose und mit deinem Oberkörper kommst du sanft auf die Matte, so tief wie du magst. Rechte Hüfte öffnen, linke Becken, Gesäß, Rückenmuskulatur sanft dehnen. Mit jeder Ausatmung lässt Verspannung, Anspannung los. Atmest ein, bringst deinen Oberkörper in eine gerade Position, sodass du jetzt deinen rechten Fuß kannst greifen kannst. Auch deinen rechten Fuß in deinem Ellenbogen platzieren, deine Handflächen zueinander bringen, deinen Oberkörper aufrichten, Herzraum, Lungenraum öffnen, dass dein Nacken da nicht zu fest von deinem linken Arm beeinträchtigt wird. Falls du die Hände hinter deinem Rücken nicht zusammenbringst, pack deinen rechten Fuß mit deiner rechten Hand und lass die linke Hand auf der Matte. Ausatmen, Beinwechsel. Das rechte Bein angewinkelt vor dir, das linke Bein angewinkelt hinter dir. Mit der Ausatmung Oberkörper über dein Bein bringen, sodass deine Hände, Arme auf der Matte ruhen und die Dehnung intensiver wird in deiner rechten Gesäß- und Becken, Oberschenkel, Rücken, Muskulatur. Mit jeder Ausatmung entspannt. Einatmen, Oberkörper aufrichten. Mit dem linken Arm deinen linken Fuß greifen in den Elle, Handflächen zueinander führen. Oberkörper schön aufdrücken, aufpressen, Schulterdehnung, Brustkorb, Herzraum, Lungenraum, all deine Organe, Hüften, Becken und Gesäß, Muskulatur, Oberschenkel. Reinschnaufen, ausatmen, Beine wieder vor dich bringen. Beine anwinkeln, sodass jetzt mit rundem Rücken über deine Oberschenkel kommst mit deinem Oberkörper. Und jetzt mit der Ausatmung mit deinem Oberkörper auf deine Oberschenkel liegen. Beine sind weiterhin angewinkelt, um da wahrlich deine komplette Wirbelsäule dehnen, all die Faszien um deinen Rücken herum zu bearbeiten, einatmen. Aufrichten wieder in die gerade Position mit dem Oberkörper. Fußsohlen jetzt zueinander bringen und deine Fußsohlen mit deinen Händen wie ein Buch öffnen. Und das sanft in eine Vorwärtsbeugung kommen. Hüften, Becken, Oberschenkel, aber auch der Rücken. Ganz bewusst dehnen. Atmest ganz bewusst bis zu deinen Fußsohlen durch. Mit jeder Ausatmung lass los. Gedanken, Emotionen, To-Dos. Mit jeder Ausatmung lass mehr und mehr los. Einatmen, Oberkörper wieder zurückbringen, Beine vor dir ausstrecken, rechte Fuß geht Aussenkante von deinem linken Knie. Tiefe Einatmung, Hände in die Höhe, linke Arm Aussenkante von deinem rechten Knie platzieren, rechte Hand geht hinter deinen Rücken, gerade Wirbelsäule. Streck dich mit deinem rechten Arm. Wunderschön in die Höhe, mit jeder Ausatmung gehst du ein Stückchen tiefer in deinen Twist. Zurückkommen, Beinwechsel, links Bein, Aussenkante von deinem rechten Knie, tiefe Einatmung, Hände in die Höhe, ausatmen, rechter Arm Aussenkante von deinem linken Knie, linker Arm, linke Hand hinter deinem Rücken. Stoss deinen Oberkörper in eine gerade Wirbelsäule. Mit jeder Ausatmung lass ein Stückchen mehr los und kommst tiefer und tiefer. Einatmen, retour kommen, Beine vor dir ausstrecken. Geraden Rücken machen und mit der Einatmung die Zehen zu deinem Körper ziehen. Mit der Ausatmung flexen nach vorne, pointen. Mit der Einatmung Füße flexen, Zehen zu deinem Körper ziehen. Mit der Ausatmung pointen, Zehen von dir wegstoßen. Einmal wahrnehmen, beobachten die komplette Unterschenkel-, Fußgelenk-, Muskulatur, die du da mit dieser kleinen Bewegung massierst. Lass deine Füße geflext und bringst deine Hände mit geradem Rücken zu deinen Zehen. Sanfte Beindehnung, auch da ganz bewusst tief schnaufen, in die Dehnung rein, in die einzelnen Zellen von deinem Körper. Ausatmen, kommst in deinen komfortablen Schneidersitz, den du immer machst. Mit der Ausatmung kommst du mit deinen Händen vor deinen Schneidersitz, vor deine Füße. Auf die Matte, runder Rücken, Kopf vollkommen entspannt. Achtest aber darauf, dass deine Sitzhöcker weiterhin wunderbar auf der Matte bleiben. Sanfte Dehnung, Oberschenkel, Rücken, Becken- und Gesäßmuskulatur. Mit jeder Ausatmung lässt mehr und mehr los. Einatmen, Oberkörper aufstoßen und das mal Beinwechsel. Ich nenne es den unkomfortablen Schneidersitz, weil wir den nicht so oft machen. Vielleicht bist ja du ausgewogen und machst immer den linken und dann mal den rechten. Tief einatmen mit der nächsten Ausatmung. Hände vor deine Knie bringen, auf die Matte in deiner Vorwärtsbeuge, in deinem Schneidersitz hier ankommen. Vielleicht nimmst du einen Unterschied wahr, vom linken zum rechten Gesäßmuskel von der Dehnung her. Ausatmen, Oberkörper aufrichten, Beine vor dir anwinkeln und sanft Wirbel für Wirbel auf die Matte kommen. Bringst deine Knie dann vor deinem Bauch, vor deinem Brustkorb, greifst mit deinen Händen zu deinen Zehen oder Fußsohlen und öffnest dich da in deine Happy Baby Pose. Vollkommen entspannend. Voller Leichtigkeit wiegst dich da hin und her. Massierst Wirbelsäule, all deine Organe, Becken und Oberschenkel. Ausatmen, Beine wieder in die Mitte bringen, Hände lösen und deine Beine vor dir ausstrecken. Du hast es geschafft, deine Yoga-Routine, dein Yoga für den Rücken. Ich bin stolz auf dich. So cool. Sowas von verdient, vollkommen zu entspannen. Du darfst dich da auch noch einmal so richtig durchstrecken, vielleicht übers Maul. Ganz bewusst ausatmen, loslassen, jegliche Anstrengung, Verspannung, Gedanken oder Emotionen. Sinkst tiefer und tiefer in deine Entspannung. Wie fühlt sich dein entspannter Körper an? Was nimmst du wahr? Vielleicht ein sanftes Kribbeln, das sich ausdehnt. Vielleicht ein Gefühl von Wärme oder Kälte, Schwere oder Leichtigkeit. Entspannst mit jeder Ausatmung tiefer und tiefer. Lass los. Du darfst gerne in deiner Entspannung liegen bleiben, doch ich verabschiede mich vor dir, die Polizei ist am Anrücken. Also, einen wunderbaren Tag dir. Danke vielmals fürs Zuschauen, fürs Mitmachen. Ich danke dir ganz herzlich, wenn du mich abonnierst oder gar ein bisschen Werbung für mich machst. Nur das Beste für dich, alles Liebe. Namaste. Deine Juli, The Golden Drop, die Achtsamkeitsschule in Zürich.